Der Boden ist drin. Jetzt hat sich aber mal wieder ein Problem ergeben. Unsere OSB-Platten unten drunter, die lagen da jetzt ja schon eine Weile und wir sind immer mit nassen Schuhen raus und rein. Dadurch hat sich der Boden jetzt so ein bisschen so aufgewölbt und wenn man jetzt hier guckt, schleift die Tür. Wir haben die Tür schon einmal ein gutes Stück nach oben gestellt und auch so ein bisschen unterlegt, aber hat nicht ausgereicht. Das bedeutet, nochmal raus, alles rausklopfen, Tür aushängen und dann nochmal ein bisschen hochdrehen. Und dann sollte die Tür auch wieder funktionieren. Wir haben die Erhebung im Boden jetzt nicht weggekriegt. Und auch nicht mit einstellen, da hat am Ende gar nichts mehr gepasst. Deswegen tun wir jetzt die Tür kürzen. Fertig. Antonia zeigt euch jetzt mit wundervoller Freude, wie die Tür auf und zu geht. Tschüss! Es ist mal wieder ein weiterer Tag. Heute geht es tatsächlich darum, die Leisten innen über den Schlitzen anzubringen. Wir haben die gehobelt, gekauft, aber die Seiten und auch die Flächen müssen trotzdem noch nachgeschliffen werden. Das heißt, die erste Aufgabe heute, die Flächen alle zu schleifen. Und dann, wir brauchen so, glaube ich, 80 Leisten rund. Wenn die alle geschliffen sind, dann werden die hier drin angebracht. Da wir jetzt keine andere Methode gefunden haben, schleifen wir alle Latten, die wir brauchen. Das sind doch ein bisschen mehr als 80, habe ich gemerkt. Schleifen wir mit dem kleinen Multitool an den Kanten, mit einem groben Schleifpapier und dann noch mit einem 120er Schleifpapier auf den Flächen. Die Wände ansonsten hat Antonia auch schon alle geschliffen. Und deswegen, das sollte schon ganz schön sein. Und wir hatten auch die Erfahrung bei uns im LKW, dass wenn wir die nicht schleifen, dass sich dann der Staub in diese nicht geschliffenen Stellen reinsetzt. Und das wiederum sorgt dafür, dass dann alles dreckig und staubig ist und es gar nicht ganz weggeht. Booked our flights. Let's go see a show in Mexico, yeah. Laugh and dance all night. We should fly right over the sea. Take my hand to another land, girl, just you and me. Breakfast here and dinner there.
Die Wände sind noch nicht ganz fertig, aber da wir am Wochenende Besuch bekommen, habe ich mir gedacht, ich kaufe schon mal eine Vorhangstange und die hängen wir jetzt auf. Natürlich nicht nur eine Vorhangstange, sondern auch die passenden Vorhänge, die dann auch zum Sofa passen sollten. We can do this in a world, never place you wanna see. Yeah. Few days in Tokyo, weekend in Spain. Out there in Ibiza, chilling all day with your feet up, don't matter where we go. Jetzt holen wir unser Sofa ab. Ein graues Schlafsofa. Always stays the same. I got you and you got me, girl. That'll never change. That'll never change. We should ride a bike round Amsterdam. Feel the breeze taking the sights. Hand in hand through the streets of Paris, girl. Having fun by candlelight. Maybe we could take the train to London. So wie wir es uns gedacht haben, passt es nicht ganz. Da ist der Raum viel zu schlecht genutzt. Deswegen versuchen wir jetzt das Ganze einmal so hinzudrehen und dann zu schauen, ob das so passt. In the darkness, I could feel her thinking about somebody else. Some more secret she keeps hidden high up on the shelf.